Alter. Schön genagelt hat er, wa? Und die erste Flucht so richtig so, weil erstmal, dass man so richtig Schnur genommen hat. Alter. Okay, das ist ein guter. Das ist jetzt ein sehr großer Fisch, weit über 1 Meter schätze ich. Wie der jetzt hier abzieht, das ist schon geil. Dann konzentriere ich mich mal wohl, wa? Okay, immer wenn man ruhig wird, dann... Oh. Ich denke, er ist am Grund, immer noch. Macht schon Druck, oder? Ja. Macht schon Druck. Da ist der Haken auf keinen Fall mal ein ganz kleines bisschen auf, aber... Guck mal. Was heißt 20 Kilo plus? Ich könnte mal nur in Zentimeter rechnen. Also alles über 84 wäre super. Also der könnte schon zu groß sein, um ihn zu verspeisen, Victor. Kommt er? Ja. Boah, da kommt die Maschine. Oder? Boah, jetzt hat er dich gesehen. Boah. Boah. Geil, Alter! Ah, jetzt muss ich alles wieder aufkurbeln, Leute. So, der ist aber bis zum Grund runter. Ja, der ist nochmal richtig runter, ja. Ich habe extra noch da oben noch mal ein bisschen aufgemacht, weil ich schon gesehen habe, dass er wieder abtauchen wollte. Konzentrier dich, Victor. Hast du schon gesehen, was das für einer ist? Ich sag, der hat 1,7 Meter. Ja, würde ich auch so sagen. Die zurücksetzen, der landet im Räucherofen, das ist Wahnsinn. Der wird zurück in eine Tonne gesetzt, genau. Schön mit Buchenspäne. Noch ist er nicht im Räucherofen, Victor. Man sollte den Fisch nicht verteilen, bevor er nicht im Kescher sitzt. Bevor er nicht im Räucherofen liegt. Das Fell des Bären, ne? Und, was sagst du? Der kommt dann. Jawohl! Boah! Wahnsinn! Boah, was für eine Maschine! Wahnsinn! Ich bin überwältigt. Der hat ganz schön viel Kraft, Leute. Okay, Leute, das ist eine Maschine. Ich kann ihn gar nicht vorhalten wie sonst. Deswegen sieht er wahrscheinlich nur riesengroß aus und nicht riesengroß. aber es ist wirklich... Guckt euch die Zähne an, guckt euch die Augen an. Ich finde, er hat ein bisschen Ähnlichkeit mit Hubertus. Wenn ich morgens aufstehe und dich sehe. Genau so. Wahnsinn, Hammer, Traumfisch, einfach nur geil. Aber ich habe direkt die Route wieder draußen, weiter auf Steinbeißer. Ich werde es nicht, so, ne, wenn wir das schaffen heute, Victor, noch einen Steinbeißer dazu, also dann vorbei. So Leute, das war ja mal wirklich geil, oder? Hammer. Wie der dann so hochgekommen ist. Also man merkt, dass er schwer ist auf jeden Fall, aber dann oben, wenn er oben ist und also sieht mit seinem Flösschen und der sich so fallen lässt, boah, es war so ein Fisch, muss ich sagen, das gleiche Gefühl fast nur in Angola gehabt. Yes! Hängt er? Jo. Yes! Ist aber ein Dorsch bestimmt. Warum? Vom Biss her war das ein Dorsch. Ja. Voll aufgeregt, aber es ist leider in der Tat ein Dorsch, nicht der ersehnte Zielfisch der Steinbeißer. Herz auf 180. Trotzdem schön, auch über einen Dorsch möchte ich mich ja freuen. Ne? Wer den Dorsch nicht ehrt, ist das Steinbeißens nicht wert. Ihr wisst ja noch gar nicht, was hier passiert. Also, eigentlich ist heute die Mission Köderfisch angeln auf Steinbeißer und Heilbutt. Und wir hatten aber noch keine Köderfische, deswegen haben wir halt einen Gummifisch jetzt geworfen. Dabei ist dann direkt der Heilbutt erstmal eingestiegen, der größte sozusagen der Tour bis jetzt. Und jetzt hat Hubertus einen Dorsch gefangen. Eigentlich wollten wir Seelachs nehmen, damit wir die als Köderfisch fetzen und so weiter nehmen können. Und der Dorsch ist aber auch gut, weil diese Leber da drin, das ist ein guter Steinbeißer-Köder. Ne? Das ist gut erklärt? Sehr gut. Genau. Das heißt, der Dorsch muss jetzt dann klauen für einen höheren Zweck. Und sobald wir genug Köderfische haben, werde ich dann auch einen Köderfisch ranhängen. Und dann werden wir gemeinsam auf Steinbeißer und riesige Heilbutts, weitere Heilbutts angeln. Dann haben wir nämlich, wissen wir nicht, ob Köderfisch besser fängt oder Gummifisch. Das ist die, genau. Und wenn das hier vom Boot nicht klappt mit dem Köderfisch, werden wir heute Abend nochmal eine richtig geile Uferstelle mit Feuer, mit Lagerfeuer. Und da werden wir direkt diesen Fisch, den wir dann fangen, aufs Feuer schmeißen und aufessen. Da freue ich mich jetzt schon drauf. Da hat nämlich Hubertus schon eine Leckerei vorbereitet. Ihr kennt ihn ja, wie er ist. Ist sozusagen schon ein Köderfisch gefischt? Natürlich. Ach so! Ah, schön. Ja, toller Seelachs. Perfekt für die Küche. Schöner Fisch. Geil. Auf einen schönen, klar weißen Gummifisch wieder, ne? Das lieben sie ja. Okay, jetzt haben wir endlich einen Seelachs, Leute. Seelachs ist der beste Essfisch mit und aber auch Köderfisch. Also ja klar, weil die
Fische, die essen wollen, die sagen sich auch, Seelachs, geil. Der sieht halt richtig schön aus, ne? Wie so ein richtiger Thunfisch ist das. Also der sieht wie ein kleiner so Albacore aus. Nur ein bisschen schlanker und teilt sich auch so, kämpft geil und so. Echt schön. Der nächste Boot, Leute. Oh, okay. Ich glaube, er ist nicht so doll wie der andere. Was ich auch begrüße, aber auch größer als die anderen gestern, glaube ich. Oh, Leute, es macht so einen Spaß, wenn man dieses Nippeln spürt, dann denkt man, normalerweise denkt man eine kleine Plötze, ja? Dann wird die Plötze immer schwerer und schwerer und schwerer und dann gibt man mit einem der Haut, ist gegen die Wand anzuschlagen, das ist einfach der Wahnsinn. Das ist wirklich... Oh. Oh. Nice, Oh. Nice. Oh. Geil! Geil, next one! Der ist auch über 80, oder? Ja? Leute, langsam denke ich drüber nach, einen Fischverkauf aufzumachen. Räucherfisch, Heilbutt only. Leute, er ist zu klein. Es gibt ein Mindestmaß für Heilbutt. Okay. Leute, Geil. ich meine Ehre mit euch. Ich hoffe, ihr seid nicht sauer. Ich glaube schon, dass die sauer sind. Ich wäre auch ein bisschen sauer. Also ich meine, Hubertus angelt ja nicht auf. Wer ist denn nochmal? Heilbutt. Das heißt, es ist natürlich auch schwerer für ihn, ein Heilbutt zu fangen. Dafür wird er uns gleich noch einen Steinbeißer abziehen gleich. Aber wenn ich Rainer wäre, dann wäre ich stinksauer. Nein, Spaß. Ja, machen wir uns nicht vor, Leute. Die Hauptarbeit hat Rainer gemacht. Der fährt uns dahin, wo die Fische sind. Der hat uns gesagt, wie man es machen muss. Im Prinzip, klar, man muss es mal anpassen, adaptieren, die Wellenströmung und bla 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 und so, ist klar. Das Fingerspitzengefühl ist auch gefragt, ein bisschen Erfahrung. Aber ich würde mich wahrscheinlich, wenn ich das nicht gewusst hätte, irgendwo mit auf den Fjord stellen, dann würde ich keinen einzigen fangen. Und übrigens, Leute, wenn ihr es auch mal machen wollt, dann macht es am besten mit Kingfisher. Mit dem haben wir es gemacht. Alle Infos stehen da in der Videobeschreibung. Wirklich gut hier in diesem Fjord ist, dass man hier keine Angelkarte braucht. Aber es hilft trotzdem, weil wir haben gestern wieder Engländer gesehen. Die hatten keinen Angelschein. Die haben so ein Einsteiger-Angelset gehabt und die haben auch echt Schwierigkeiten gehabt. Die haben Fische abgerissen bekommen und so weiter. Da haben wir denen gezeigt, wie es geht. Ne? Haben sich ein paar Videos angeguckt. Zack, haben sie auch ihre ersten geilen Fische gefangen. Wenn ihr diesen Angelschein dann habt, dann könnt ihr euch mittlerweile ganz einfach auch eine Angelkarte online kaufen bei Heyfish. Und ihr findet übrigens einen Code in der Videobeschreibung. Mit diesem Code könnt ihr euch 5 € Startguthaben sichern, wenn ihr euch bei Heyfish anmeldet. So Leute, wir sind zurück am Land. Vom Boot haben wir mit Köderfisch leider nicht so viel gefangen. Einen Dorsch, immer, oder was, Köder? Ich weiß gar nicht mehr genau. Den Dorsch, genau, hat Hubertus gefangen. Wir haben aber keine Köderfische so richtig gefangen, immer nur so mindestens so große. Wir brauchen aber so kleinere jetzt so fürs Uferangeln zum Rausschmeißen. Deswegen werden wir uns nochmal einen kleinen Heilbutt, Dorsch, was ist nochmal als Köderfisch, Konrad? Köhler. Oder eine Makrele fangen und werden die dann nachher ranhängen und da vorne bei unserem Lagerfeuer, was wir gleich eröffnen werden, rausschmeißen. Also der erste Köderfisch. Mal sehen, ob es der richtige ist in der richtigen Größe. Es war doch etwas schwieriger als erwartet, muss ich dazu sagen. Jetzt müssen wir gucken, was es ist. Und nein, oh Gott. Oh je, Mini. Rainer? Rainer, können wir den nehmen? Also das ist ein bisschen zu klein, mein Rainer. Ist das ein bisschen übertrieben? Was sagst du dazu? Sieht gut aus. Würde passen, oder? Ich glaube, Rainer sagt, wir dürfen keine Dorsche nehmen. Der winkt ganz mit dem Arm gerade so. Nein! Okay, dann würde ich sagen, lassen wir wieder frei. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hubertus hat uns wieder an eine Stelle geführt und das Wasser hier hat 14 Grad. Das ist ungefähr so kalt wie ein Kühlschrank. Und deswegen, genau. Wir haben uns in der Zeit ein bisschen geirrt. Ich meine, es ist jetzt um 12 Uhr nachts. Wir wollten noch schnell ein paar Lagerfeuer fangen. Hier soll eine gute Stelle
sein Problem ist, diese Stelle da drüben dazwischen ist halt Wasser. Und laut Rainer sollen hier eigentlich immer 40 Kilo plus Heilbutte stehen. Also das ist jetzt kein jetzt wirklich große Fische. Die hören uns die Mühe auch nicht machen. Ich gehe schon mal vor, mach das Feuer an. Ist ja auch nicht so schlecht. Nee. Vorhin war ich ein bisschen anders. Okay. Ich gucke mir die Prozedur jetzt erstmal an. Weil wenn da jetzt gleich ein Loch ist, die alle runtergehen. Ja, ich komm gleich. Ich gucke erstmal, ob der Weg auch sicher ist. Viktor, hier würde ich das erste Mal ausnahmsweise passen. Ja? Ja. Konrad möchte nicht. Abmarsch. Zurück. Kommando zurück. Konrad möchte nicht. Oh je, Midi. Manchmal wünsche ich mir, ich hätte einfach nur einen Bürojob. Okay Leute, ich wollte eigentlich wirklich nur sehen, ich hätte es auch so gemacht, ja. Wäre rübergegangen, ich wäre auch der Initiator gewesen, aber so ist es immer besser, wenn man Testobjekte hat. Das Schönste ist immer, wenn man in der Mitte ist, bei solchen Aktionen, das Wasser am tiefsten ist, genau dann rutscht die Hose wieder runter. Ja, kennst du auch, ne? Aber wir kommen nachher zurück, wenn es dunkel ist. Wird ja nicht dunkel. Okay, wir sind da, Leute. Wo sind jetzt die 60 Kilo Dinger? Hier, ja? Ich hab einen. Ah! Geilo! Ja, schöner. Das Abendessen. Könnte unser Abendessen sein, dass wir endlich von der Insel runterkommen hier. Abendessen nicht. Ja, vor allem bevor die Flut kommt. Ne? Ja. Wir haben geschottet, sind nur 6 Stunden warten müssen. Komm. Ach, geil. Bertus, du alte Schlange. Ich dachte schon, wir müssen verhungern. Ja. Endlich. Schöne Fell über die Ohren. Richtig. Hat er verdient. Jawohl. Dafür, dass er uns hierher gelockt hat. Und vor allem ist mir vorher einer hier nämlich abgegangen auch noch. So frech und dreist war er. Also. Ja. Eigentlich wollten wir ja Köderfischangeln beim Lagerfeuer machen. Das Problem ist, bei unserem Lagerfeuer, wo wir Lagerfeuer machen dürfen, wegen dem Wind, wegen den Funken und so weiter, das ist so flach, dass jetzt Ebbe, da ist einfach kein Wasser mehr. Das heißt, wir mussten jetzt unser Essen wieder mit Gummifisch holen, vom Ufer aus. War die einzige Stelle hier, wo es auch tief runter geht. Also es war eine Prozedur, aber es hat sich gelohnt. Jetzt brauchen wir noch 1, 2 Dorsche und dann geht es ab zum Lagerfeuer und gibt es ein geiles Catch and Cook. Ob es hier glatt ist. Es geht. Voll in den Wind gestellt, Wind um die Kante, Fisch in der Hand, wie die alten Indianer immer zu sagen pflegten. So, was sagst du? Was? Passt, wackelt. Ich zeig euch kurz. Da hat jeder seinen Fisch gefangen, den er dann natürlich auch gleich essen kann. Schön, oder? Weil das bei diesem magischen Licht und Wind ist echt schon fast ein bisschen melancholisch, ein bisschen. Nee! Ein Heilboot! Da fällt die gute Route auseinander. Die Route schon auseinander vor dem Riesenfisch. Ja, guck mal. Ich sagte ja 40. Ich meine nicht 40 Kilo, 40 Zentimeter. Da haben wir uns verhört, Leute. Aber ein kleiner Halb. Geil. Butt ist Butt. Zielfisch ist Zielfisch. Nice. Halibut. Heilboot vom Ufer. Geil auch einer. Halibut. Schöner Eigenschleim. Glück. Den wollen wir jetzt noch mal in der 10-fachen Ausführung haben. Dann geht's los. Also mal ein schöner Dorsch, du. Essen ist gesichert. Geil. Geiler Viktor. Jetzt scheint gerade eine Beißphase zu sein. Ich wollte gerade zu meiner Route gehen, da hat er schon den nächsten Heilboot dran. Vielleicht auch dort. Aber ich schätze mal ein Heilboot. Vielleicht noch Steinbeißer. Oder Steinbeißer. Leute, wir entschuldigen uns in aller Form für den Ton. Ja, aber wir haben kein geiles Mikrofon. Das ist korrekt. Das ist Windstärke 8000. Guck mal, diese schöne Dorsche. Aber gut genährt sind die alle, ne? Alle gut aus. Habt gut Futter hier, wa?
muss ich mal ein bisschen werfen, damit er aus dem Kraut rauskommt. Normalerweise werfe ich natürlich keine Fische, aber damit er sich nicht im Kraut aufhängt. Ne? Und Rainer, jetzt lässt du ja noch mal richtig einen blicken hier. Ja, ich kann es doch nicht auch wieder sitzen lassen hier. Das ist auch, glaube ich, wieder ein Dorsch. Habe ich schon gemerkt, die da unten beim Aufkommen des Köders hat schon einmal reingetockt. Dann hat er ihn beim weiteren Einkurbeln hat er ihn richtig genommen. Der wollte ihn auf jeden Fall haben. Ja, der ist vorsichtiger. Jetzt haben wir genug zu essen, Jungs. Jungs, genug Essen ist da, wir können los. Mmh, Stockfisch. Erst aufs Feuer. Ja, jetzt haben wir hier jeder einen schönen Essensdorsch, Portionsdorsch verhaftet von der Insel. Und nun könnten wir eigentlich schon weg. Aber so wie ich meine Mitangler und mich kennen, versuchen wir noch 5 Minuten, ob wir nicht noch den Big Bot ans Band kriegen. Gut, die haben wir noch. Die haben wir noch. Wir haben noch 5 Minuten. Dann kommt die Flut wieder. Ja, dann kommt die Flut, genau. So, Leute, jetzt müssen wir nur noch wieder lebend bzw. trocken von der Insel runterkommen. Das ist die Hauptangst. Ansonsten, ich rieche schon über dem Feuer brutzeln. Nächster Schritt, Leute. Die Fische müssen ausgenommen werden. Das macht man natürlich am besten am Wasser. Dann sind die nämlich schön sauber danach. Und ich werde in der Zeit so 3 Stöcker suchen, wo wir die Fische aufspießen und dann ins Feuer halten können. Ne? Wir sammeln jetzt noch Holz, trockenes Holz, das auch anzündet. Ne? Wir müssen es ja dann auch so reiben, ne? Mit diesen Stöckchen und so. Richtig Survival ist das, was wir machen, Leute. Aber richtig. Aber hallo. Ich meine, wir haben ja schon 1 Uhr nachts jetzt, ne? Ja. Der perfekte Grillanzünder. Und hier, das ist der Burner, weil das hat Harze drin, die brennen richtig gut, die Rippen hiervon. Das ist der perfekte Anzünder für sowas. So, wenn ihr euch jetzt die Frage stellt, warum wir diese ganze Aktion um 1 Uhr nachts machen, Konrad. Ja, Warum eigentlich? gut zu wissen, was man könnte, wenn man wollte. Genau. Ja, weil wir haben uns gedacht, okay, wenn wir Feuer machen, dann muss es auch Nacht sein. Damit das Feuer auch so richtig schön zur Geltung kommt. Ja, weil mittags macht man ja kein Lagerfeuer. Bei Regen mit Feuereisen quasi Feuer zu machen, boah, ich hing da so 3 Stunden, bis ich Blasen an den Daumen, an den Fingern hatte. Das ist ganz schön krass, hier so jetzt mitten so in der Natur zu sitzen hier und das so ursprünglich zu haben. So Feuer jetzt mit einem Feuerstein zu machen zu lassen. Aber es ist echt geil und Hubertus macht es auch echt spannend. Ja? Das ist eine richtige Prozedur. Okay, dann geht es nun los. Einer muss passen. Also vor dieser Challenge, Leute, standen die Leute früher immer. Brauche ich kein Feuer. Das kann ich roh essen. Na, also, im Notfall haben wir noch verschiedene. Darf ich dich eine Frage machen? Hat das schon mal irgendwann mal geklappt? Ja, Ja? aber dann hatte ich wirklich Blasen an den Händen. Und normalerweise kann man sich hier, gibt es noch so ein bisschen Magnesium, kratzt man das so ein bisschen ab, dann geht es noch viel besser. Und mir kommt ja gar nichts an. Das ist nicht so einfach. Ah, doch so. Okay, also. Sehr gut. Hey. Jawohl. Ja. Yes, Leute, wir haben es geschafft. Das ist kein Spaß. Wir waren alle so fasziniert, dass wir es gar nicht mit aufgenommen haben jetzt. Das hat nämlich wirklich eine halbe Stunde gedauert. Achtung, schnell Rinde, Victor. Nicht so dicke, nur die ganz dünnen. Warte. Jetzt geht's doch einfach. Komm, jetzt schaffen wir's. Diesmal dürfen wir sowas nicht mehr draufballern. Wir müssen dann hier die kleinen da, genau. Ja, ist besser wie Fernsehen, ne? Und voll entschleunigend vor allen Dingen. Also echt meditativ. Ist jetzt 1:34 Uhr nachts. Norwegen, halt Nordnorwegen. Man kann alles gut sehen. Auch ohne Feuer. Aber die schaffen das bestimmt, die Jungs. Fokus, Victor. Wir haben Feuer gemacht. Ich glaube, jetzt haben wir gewonnen. Bin stolz auf euch. Was die Jugend so alles kann, ne? Glaubt man gar nicht mehr, ne? Glaubt man gar nicht mehr. Hängt gar nicht. Diesen 2 Zutaten hier, Leute. Lebensfreude. Lebensfreude, einfach geil. Ich bin absolut ein Feuerkind. Feuer- und Naturkind. Feuer ist einfach geil. Das ist halt so meditativ einfach. Ja. Das riecht halt auch so schön. Ja, so am Lagerfeuer zusammen sitzen. Ich finde, das hat irgendwie so. Und dieses Knistern alleine. Ja, ich finde das auch. Ich mache total viel Lagerfeuer bei mir.
Der gute Kamerad ist jetzt fertig, wie man sieht. Sieht sehr lecker aus. Jetzt kommt Rainers super Gewürz noch. Oh, das riecht auch schon gut. Wow, sieht richtig geil aus. Guck mal, mein Brötchen, Leute, das sieht richtig aufgegangen wie ein richtiges Brötchen. Hey, Vollkornbrötchen hast du da, ne? Ja, ein Stockbrot. Wow. Wirklich geil. Das ist wirklich lecker. Endlich mal ein warmes Essen. Oh, geil. Haben wir auch lange für gekämpft. Komm, ich nehme eine Hälfte und teile mir die Hälfte mit rein. Hammer. So oder? überlegt man gerne. Ja. Okay, Leute. Wir hatten einen geilen Tag heute. Mit riesen Heilbutt vom Boot. Mit einer geilen Nachtangelei. Unerwarteterweise sind wir hier gelandet am Lagerfeuer. Mit Stockbrot, mit selbstgefangenem Dorsch direkt nach 10 Minuten auf dem Feuer. Voll geil. Das war echt schön, muss ich sagen, Leute. Das hat mir richtig Spaß gemacht. Und zufälligerweise lag hier sogar noch ein Bier rum. Ja. Also Leute. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht euren Fischereischein mit Fishing King und kauft eure Angelkarte bei Hellfisch. Und bereitet euch optimalerweise vor mit Rainers Online-Kurs, wo es auch noch einen neuen Code gibt. Tschüssi.